Hallo und herzlich willkommen wieder zurück zu einer neuen Folge von Stationeer. Und wir machen hier gleich mal weiter. Ich weiß es nicht, es hat Updates gegeben. Beim Laden hat mir das die Version bla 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 angegeben. Ich weiß jetzt nicht, ob das dann automatisch auf die aktuelle Version abgegradet wird oder nicht. Auf jeden Fall sind wir hier bei unserer Station. Und ja, wir brauchen erstmal hier ein bisschen Material, wenn ihr mich fragt. Und hier müssen wir noch ein bisschen was ändern, denn wir müssen hier solche Blöcke hinbauen. Das hat wegen der Verkabelung dann etwas zu tun. Ich werde hier jetzt mal die ganze Wand hier von der Eingangsschleuse wieder abreißen. So. Voraussetzung ist natürlich, dass das Ganze auch Strom hat. Wow. Apropos Strom. Doch, Strom sollte ich eigentlich haben. Ja, die Batterien werden geladen. So. Und zwar nehmen wir den Akkuschrauber. So. Der hat auch keine Batterie drin. Na nö, wo habe ich denn die ganzen Batterien hin? Wir wechseln hier mal die Batterie. Die nehmen wir mal raus. So, jetzt müssen wir erstmal die Batterien geladen werden. Eine machen wir dann zu uns hier rein, wenn sie voll ist. Die ganz große machen wir hier rein. Ja, und die andere kleine, die machen wir. Wir haben hier irgendwo noch ein Bacon. So, wir holen uns mal die Kisten hier erstmal näher ran. Da müssen wir nicht so weit spazieren gehen. So. 4 Kisten sind es am Anfang. So. So. Stoppuhr noch einschalten. So. Nächste Kiste und die letzte Kiste. Wenn dann die Batterien alle geladen sind, machen wir hier mal zu. Ne, ist einfacher zum Transportieren. So, wenn die Batterien geladen ist, werden wir da dann noch abreisen und dann werden wir mal farmen gehen. So. Und den nehmen wir auch gleich mal näher. Den brauchen wir auch noch für die Schleuse. Der ist noch voll. Und der nehmen wir auch noch genauer mit. Ja, mitnehmen, habe ich gesagt. So. So, auch mal hier hinstellen. Und dann brauchen wir Kupfer und Eisen. Und der andere, der liegt da unten. Oh, ja, bleibst du da unten liegen. Ich habe keine Lust jetzt dich zu holen. So. Ja. Jojo, was machen wir denn heute? Ich habe mir eigentlich so gedacht, dass wir die Luftschleuse heute fertigstellen. Aber
ich muss mit Bedenken feststellen, dass das gar noch nicht wirklich möglich ist. So. Ah, vielleicht schaffen wir es doch, ich weiß es noch nicht. So, mit O können wir das Ganze aktivieren. So, wir nehmen einmal das weg, einmal das weg, einmal das weg und einmal das weg. So. Nächster Schritt, wo wir werden haben, ist eben Ressourcen farmen, weil ohne Ressourcen können wir auch nichts bauen. Ne. Wichtig wäre noch ein Schrank zu bauen. Ach, hier hätten wir noch Shells und hier hätten wir noch... Ne, das sind, ja. Das sind das, was ich jetzt gerade abgebaut habe. So. Und das sind noch Platten. Wir machen mal hier die Platten drauf. Dann sieht es nach etwas aus. So. So. Am einen oder anderen Punkt habe ich jetzt sicher zu viel schon zugemacht. Aber das ist momentan nicht so schlimm. So. Hier hätten wir noch Stützen, die wir auch noch bauen müssen. Ach, das ist der Boden sowieso. So. Ja, den Boden haben wir gar noch nicht gebaut. Ja. Das ist kein Problem. So, die Batterie ist aufgeladen. Die setzen wir hier oben hin. Die wird auch geladen da. Wir lassen das Ganze mal offen. So, also. Wir gehen mal farmen. Packen das Glas wieder hier rein. So. Da hätten wir noch den Stromgenerator. Davon bin ich noch nicht ganz so überzeugt. So, hier hätten wir noch einen... Ne, das ist der Gasfilter. Hier hätten wir noch so ein Bacon, damit wir quasi unser Zuhause finden. Aber davon nehme ich mir einfach die Batterie und stecke sie da beim Ladegerät rein. So, dann haben wir immer eine Reservebatterie. So, wir machen mal hier das Licht aus. Und schon Batterie leer. So, ist natürlich auch eine kleine Batterie. Das heißt, die wird natürlich nicht lange halten. Aber für jetzt einen Farming-Ausflug reicht es. So, wir nehmen mal den Bohrer in die Hand, der ist effektiver. Und was haben wir denn hier schon? Lead. Wir brauchen Eisen oder Kupfer. Wo war ich denn? Ach, da. Eisen und Kupfer hauptsächlich. Jetzt mal für Kabel und Frames und so weiter. Das ist Nickel. Ja gut, nehmen wir Nickel. Ne, wir nehmen hier Kupfer mit. So. Ganz viel Kupfer hier. So. Kupfer brauchen wir nämlich für Kabel machen. Kabel brauchen wir nämlich, um das Ganze zu verkabeln. Weil wir brauchen auch in der Luftschleuse recht Kabel. Aber natürlich noch wichtiger, was wir hier brauchen, ist
wäre eigentlich Eisen, weil wir brauchen natürlich schon irgendwie noch ein bisschen was. So, jetzt machen wir doch mal das Licht an. Dann sehen wir auch was. So, hier haben wir noch Kupfer. Voilà. So, jetzt gehen wir auf die Suche nach Eisen. Das sollten wir eigentlich hier finden. Ne, Quatsch, das ist Silikon. Ja, auch Silikon können wir brauchen. Und wenn es nur so eine kleine Sache war. Ja. Es war gerade am Entstehen. So, jetzt wird es schon wieder dunkel. In der Dunkel ist es immer ein bisschen schwierig, irgendwas zu finden. So. Vor allem das eigene Haus wieder zu finden. Das haben wir. Hier haben wir Kupfer und hier haben wir Silikon. Da unten hat es noch mehr Silikon. So, nehmen wir auch mal 50 mit. Wow! So, 21 haben wir. Wir machen uns erstmal einen Weg nach oben. So, 41. Wie viel noch mit dem? 46. Dann nehmen wir den noch mit. Komm. Komm! 50. Wunderbar. Aber Eisen brauchen wir immer noch. Eisen. Eisen, Eisen. Wo liegt denn jetzt Eisen? Wow. Gute Frage, nächste Frage. Wow. Er hat mir Gold. Hier haben wir Gold. Ja komm, wir versuchen 50 Gold mitzunehmen. Reicht mal für den Anfang. Wenn wir 50 zusammenkriegen überhaupt, aber ich glaube schon, wir haben unten im Berg habe ich noch ein bisschen gesehen. 50 sollten wir eigentlich zusammenkriegen. Power low. Ja, ja. Die Power, die hält eigentlich noch recht lange. Jetzt ist sie nur mal im Low. Noch nicht kritisch. Ah, hier haben wir noch Gold. Hier haben wir noch Gold. Hier haben wir noch Gold. So, also unser Ziel in dieser Folge ist es, eine Luftschleuse zu bauen. Und die natürlich dann auch funktionstechnisch hinzubekommen. Sollten wir eigentlich schaffen, die Materialien sollten wir eigentlich haben. So, 31, 33. Ja, da hat sich noch Gold versteckt.
So, finden wir noch irgendwo Gold oder nicht? Also eben wichtiger wäre eigentlich Eisen. Also ist Gold, aber so 50 Gold wäre nicht schlecht. Dann hätten wir nämlich auch so einen Stapel wieder zusammen und nicht so einen angefangenen Slotplatz. Irgendwo werden wir noch Gold finden. So, einmal im Kreis. Jo, hier haben wir noch Gold. 2. Ja, wir bauen mal hier eine großes Loch. Und hier haben wir Kohlen. Und jetzt haben wir kritische... Ich wollte doch eigentlich Eisen und nicht Kohle. Kohle können wir für den Generator brauchen. Ich bin einfach noch nicht wirklich so überzeugt von dem Generator, ehrlich gesagt. So, wir sollten uns nach dem Kohlefund dann schon mal aufmachen. Okay, wir sollten uns aufmachen zur Base, weil jetzt ist schon das Licht ausgegangen. Und wenn das Licht ausgeht, dann ist stockdunkel, wie ihr seht. Oh, wir haben ja auch noch Gold. Kommt, das reicht noch, oder? Habe ich nicht... Ich habe doch... Warte mal. Ich habe doch hier... Wo ist er denn jetzt? Da. Ich habe doch hier eine Maschine. So. Ja, hier haben wir doch eine Maschine mit... Oh, macht das Jetpack aus. Ich habe eine Batterie hier mit... ja. Mit Strom. Batterien sind momentan eine Mangelware. Vor allem große Batterien. So, wir gehen jetzt aber trotzdem, also wenn wir natürlich irgendwo noch Eisen finden, Oxygen, ja, können, ne, das ist Silikon, Silikon haben wir schon 50. Oxygen können wir auch brauchen, nur momentan wäre eigentlich Eisen recht von Vorteil. Da wir jetzt wieder Strom haben, könnten wir eigentlich noch auf die Suche nach Eisen gehen. Hier haben wir Oxygen, Oxid, besser gesagt. Das brauchen wir später mal, aber jetzt momentan... jetzt finden wir wieder Gold. Wenn wir kein Gold brauchen, finden wir Gold. Hier haben wir Eisen. Das ist Eisen. Oder? Na. Eisen. Wunderbar. Davon nehmen wir mal genug mit. Wir bauen mal hier den Berg ab. Machen den mal. Ja, ja. Wir gehen ja gleich zurück. Die kleine Batterie hält halt wirklich nicht wirklich viel aus.
So. Wie viel Eisen haben wir denn? 60. Da liegt noch mehr drunten. Ah, ich weiß nicht, ob hier oben noch was liegt, aber unten liegt sicher noch was. So, ich weiß auch nicht, wie das wirklich spawnt, das Zeugs. Oder ob man das auch irgendwann mal leer looten kann. Ja, komm, noch ein bisschen Eisen finden wir doch hier noch, oder nicht? Nein. Nein. Gut, dann nehmen wir mal den Weg nach oben. Wieder. Ich mache das immer in Zickzack-Schritten, dann... So. Die Sonne kommt wieder, dann können wir nämlich hier das Licht mal ausmachen. Den machen wir auch mal aus. Das ist Kohle. Kohle haben wir, glaube ich, noch nicht genug. So, dann nehmen wir hier die Kohle noch mit. Und ja, wenn man gegen die Sonne schaut, ist natürlich eigentlich das Abbauen schon recht kontraproduktiv, weil man da nichts mehr sieht. So. Ja, das wird doch noch irgendwie... So. Würdest du den Bohr ausmachen? Würdest du den Bohr wieder in die Hand nehmen? Anmachen? So. Weil irgendwo komme ich hier nicht hoch. So. Ich hatte doch jetzt vorhin meine Base in Augenweite. Hä? Ich hatte doch vorhin meine Base im Auge. Ach, da vorne. Ah, Mann, oh Mann, oh Mann. So, die Sonne blendet mich, das sieht man. Ein Solarpanel habe ich hier auf meinem Anzug leider nicht. Weil sonst würde die Batterie auch geladen werden. Aber das ist nicht der Fall. Was das genau für Material ist, weiß ich auch nicht, beziehungsweise was man daraus machen kann. So, aber jetzt schnell in die Base und hier die Batterie wechseln. So, und laden. Wunderbar. So, die eine Batterie wird geladen, die andere wird verbraucht. Und hier habe ich noch eine Batterie, die geladen werden muss. So, immer noch genug Power. Eingangstechnisch. Und jetzt machen wir erstmal hier Kupfer. So, schmeißen die Maschine an und so. Dann nehmen wir schon mal die Eisen in die Hand. Jetzt habe ich mich gerade gestreckt, so früh am Morgen hier bei uns. So. Leider wird das Ganze noch nicht dann automatisch hier reingeworfen. Aber das macht nichts. So, wie viel hast du noch? Oh, da ist noch eine Zeit dran.
Ich kann gar nichts mehr weiterbauen, weil ich einfach kein Material mehr habe. Also wir könnten eigentlich noch den hier mal einstellen. Und zwar brauchen wir Kabeltrommeln, nennen sie sich. Wo haben wir denn den? Glasscheibenkabelspulen, genau. Aber momentan habe ich kein Material drin. Das ist in Bearbeitung. So. Am Anfang ist es immer ein bisschen schwierig, stromtechnisch, weil ihr seht schon, zwei große Batterien drin. Die eine ist nur noch am Entladen, die andere, die ist irgendwie konstant bleiben und entladen. Also wenn es rot ist, heißt es wird nur entladen. Aber rot-blau, ich weiß nicht, also rot-grün, also blau-grün heißt, sie wird geladen. Rot-blau heißt, sie wird geladen, aber wird mehr verbraucht, als geladen werden kann. Irgendwie so würde ich jetzt das mal einschätzen. Aber ist auch klar, wenn der Ofen natürlich hier läuft, dann ne, ist das natürlich schon eine ziemliche Belastung für das Stromnetz. So, noch 2 Gramm und zack. Jetzt könnten wir eigentlich das mal reinlegen, den mal ausmachen, um die Batterien wieder mal ein bisschen zu laden. Ha. So, hier haben wir die Kabel. Ach komm, lass den mal. Weil dann können wir nämlich hier die... So. Mal die Kabel machen. So, das sind wieder 5 Stück. Das ist okay. So, und hier gehen wir in den Block rein. Und machen na, dreh den. Jetzt wäre er richtig gewesen. Brauche ich? Ja komm, das schadet nichts. Wenn man das so machen würde. So, ei. So, das reicht mal. Glaube ich. Vorläufig. Wunderbar. So, was braucht denn jetzt noch Strom? Jetzt werden sie gar nicht geladen. Weil das Solarpanel falsch steht, beziehungsweise das Solarpanel bekommt eigentlich keine Sonnenstrahlen mehr. So, wir gehen mal aufs Dach. Ja. So, wir nehmen mal den Gürtel, nehmen mal den und richten den mal auf 100 Grad. So können wir jetzt noch ein bisschen Sonne abgreifen. So, damit die Batterien da unten auch geladen werden. Momentan können wir ja hier noch durch das Dach schauen.
So, irgendwann mal werden wir das auch noch automatisieren, das Ganze, die Solaranlage. Ich habe mir da ein paar Let's Plays angeschaut, YouTube-Tutorials. Habe auch einen sehr guten YouTube-Kanal gefunden, der super, wie soll ich sagen, super das Ganze erklärt. So, der greift noch ab und damit wir quasi doch immer noch ein bisschen Sonne haben, werden wir dann das Solarpanel dann nachher auf 50% stellen, dann steht es waagrecht und dann werden wir das Ganze doch wirklich sehen, wie es kommt. So, jetzt lassen wir noch ein bisschen das so, weil es kriegt noch ein bisschen Watt. Auch wenn jetzt die Sonne hier untergeht. Schauen wir mal dem Sonnenuntergang entgegen. Gut, unspektakulär. So. Wir sagten auf 50%. So. Und das war's schon mit dem Solarpanel. Da kommen wir ein andermal dazu. Jetzt haben wir hier noch Kabel zum Verlegen, weil wir haben ja schließlich noch eine Schleuse zu machen. So, und zwar geht das gar nicht, so wie ich das möchte. Weil die Tür ist im Weg. Das heißt, wir müssen jetzt noch komm ab. Das heißt, wir müssen jetzt noch einmal geradeaus. So, und sind wir in der Mitte und jetzt werden wir das machen, wie wir das wollten. Nämlich so. Dann gehen wir nämlich hier gerade hoch und der Block ist wieder mal im Weg. Und hier jetzt hätten wir es doch gehabt. Und hier einmal rein. Ja, wir müssen ja einmal rein, wegen dem Strom. Nur allerdings bin ich jetzt auf der falschen Seite rein. Naja, egal. So, hier gehen wir nochmal hoch. Und einer geht noch. Glaube ich. Ja, doch. Sind wir nämlich oben an der Decke. Jetzt gehen wir... Wir machen gleich mal noch einen Stromanschluss für nach oben. Wir gehen mal da hoch. Ja, wenn wir es brechen würden. So. Wunderbar. Das wäre nicht ganz der, wo wir brauchen. Der wäre das, wo wir brauchen. So.
Hoppala. So, von da können wir gleich wieder geradeaus. Wir sollten jetzt eigentlich oben an der Decke sein. Und hier in die Schleuse reinkommen. Genau. Ihr merkt schon ungefähr, in welche Richtung das wir wollen. So, wir machen noch ein paar Kabel. Solange wir noch Kupfer haben. Ja, ja. So, Batterien sind geladen. Stromverbrauch, ja, das ist okay. So, also. Denn wir bereiten jetzt mal die Verkabelung für die Luftschleuse vor. Denn ich finde, das ist natürlich am Anfang recht praktisch, wenn wir hier drin eine Atmosphäre schaffen. So. Und zwar brauchen wir hier mal so ein T-Stück. Weil wir machen hier einmal eine Blitzleuchte hin. Dann gehen wir hier einmal rüber. Dann machen wir hier ein T-Stück. Hier den Entlüfter. Hier. Ne, warte mal, wenn wir das so bauen, dann brauchen wir eigentlich... das hier nicht, weil dann können wir da nämlich Kabel sparen, würde ich jetzt nicht so behaupten, aber da können wir ein anderes Kabel nehmen, weil dann machen wir hier den Entlüfter hin, hier die Blitzleuchte, das machen wir hier noch einen geraden und hier machen wir nochmal so einen Dreier. Ja, genau. Haben wir sowas. Nee, warte mal. So, weil da machen wir den Sensor hin. Ne, da machen wir Sensor hin. Da machen wir das Licht hin, wenn wir Licht brauchen. Und das wird der Zugang zu unserer Konsole werden, die wir dann an der Wand hier dran machen. Oh yeah, liebes Gerät, du hast es jetzt zu gut gemeint. Jetzt haben wir wirklich genug Kabel. Gut, Kabel kannst du immer gut brauchen. Das ist so, weil wir auch den Stromanschluss, ehrlich gesagt, auf der falschen Seite haben. So, ich werde das mit dem Drehen auch noch irgendwann mal draus haben. So, hier gehen wir runter. Ne, warte mal. Ne, warte mal, das machen wir ganz anders. Denn wir gehen hier nämlich runter, damit wir die Konsole von unten einspeisen können. Wobei wir da auch wieder Kabel sparen könnten. So, das baue ich jetzt noch. Und dann wären wir auch schon am Ende von unserer
Folge. So. Ja, komm. Den Anschluss machen wir auch noch. So. Und jetzt fahren wir hier. Ja, komm, das machen wir noch fertig. Wir machen eine kleine Überzeit. So. Und jetzt gehen wir. Ne, der war auch wieder falsch. So. Hier hoch. Ich weiß nicht. Hier noch einen hoch. Ja, da sind wir zu hoch, ne? So, also ist noch ein bisschen tricky. So. Und hier. Na komm. So. So, ich glaube, das sollte eigentlich nicht schlecht sein. So, wir haben bis auf die Zuleitung eigentlich gar nicht schlecht gearbeitet. In der nächsten Folge werden wir noch ein paar Eisenframes machen und schauen, wie es dann weitergeht. Bis dahin, tschüss, ciao, ciao und bis dann.